schwüle von hedwig transfeld kein ruf kann die erde wecken sie schläft im totenreiche sie schläft unter goldenen decken wie eine königsleiche im wald die gräser und farren beben in letzter pein sie müssen im lichte erstarren sie tranken vom todeswein in tausend sonnenflüssen ergoss der himmel verderben von tausend sonnenküssen ein großes welken und sterben im gold verschmachten die felder im gold verzehrt sich die luft und durch die träumenden wälder ein schwerer verwesungsduft und